Schmorgurke aus Salatgurken geht sowas von klar. Flocke Butter in die Pfanne, Senfkorn und Zwiebelwürfel dazugeben. Zwei bis drei Minuten farblos anschwitzen. In der Zwischenzeit Gurke halbieren, Gurke aushillen, Gurke in grobe Würfel schneiden. Gurke zur Zwiebel, schwarzen Pfeffer und ca. 20 Minuten bei mittlerer Hitze schmoren. Bisschen Dill schneiden, zum Ende einen ordentlichen Kleckscreme fraiche, Salz und einen kleinen Schuss Essig. Zum Schluss die Liebe des Dills. Wann esst ihr Schmorgurken am liebsten?